zusammen zum heutigen Homeworkout Mobility Stretch. Wir werden jetzt eine halbe Stunde ein bisschen was tun. Ja, für die Mobility, für die Beweglichkeit, uns ein bisschen durchbewegen. Ich freue mich, dass du dabei bist. Ich mache uns Musik und dann legen wir los. Wir starten erst im Stand und gehen dann später noch ein bisschen auf die Matte. Ich wünsche dir ganz viel Spaß und los geht's. So, wunderbar. Du darfst mal deine Beine ziemlich breit öffnen. Die Fußspitzen ziehen wir nach außen weg und deine Hände stütze auf, die Daumen nach vorne. Schieb mal den Oberkörper nach vorne. So, bewege erstmal deine Schultern. Innen, außen. Bring mal die Schulter nach innen und nach außen. Lass dir schön Zeit. Vor, zurück. Vor, zurück. Mehr davon. Beweg mal richtig dein Schultergelenk nach vorne und zurück. Richte dich auf und mach dich rund. Jawohl. So, davon machst du noch 4 Stück mehr. Komm, noch 4. 3 und die letzten 2 noch. Ein letztes Mal. Wunderbar. So, dann lass die Arme hängen und jetzt wander mal tief. Roll dich mal nach unten ab. Und dann rollst du dich ganz gemütlich erstmal nach oben auf. Komm ganz hoch in den Stand. Das mach nochmal. Roll dich nochmal tief. Bring die Arme nach vorne, roll dich langsam ab. Und dann rollst du dich langsam wieder nach oben auf. Sehr gut, das machen wir noch 2-mal. Komm nochmal tief. Und komm wieder auf, langsam, lass dir Zeit, schön langsam. Gut, ein letztes Mal, komm nochmal tief. Und dann kommst du wieder nach oben. Richte dich nach oben auf. Sehr gut, beginn mal die Schulter zu kreisen. Vor und zurück, schön langsam. Mach dafür eine bewusste und große Bewegung nochmal. Sehr gut. So, die Schulter macht das einzeln rechts und links. Komm, rechts, links. Schön große Bewegung, nimm mal den Ellenbogen mit und schieb dich weit nach oben. Gut. Jawohl. Beweg richtig schön das Schultergelenk vor und zurück. Gut. Jede Seite nochmal. Wunderbar. Du bleibst am Schultergelenk. Öffne die Arme. Die Handfläche nach oben. So, jetzt dreh die Arme nach innen und nach außen. Rein. Raus. Nochmal mehr. Jawohl. So, mach dich gerne wieder so ein bisschen mit rund und mach dich wieder auf. Große Bewegung. Und mehr davon. Innen. Außen. Innen. Außen. Nochmal. Gut. So, komm, 4 Stück gehen wir noch dran. 4-mal. Und die letzten 2 noch. Einmal mehr. Sehr gut. So, jetzt bringst du einmal die Arme in die Luft, schiebst mal die Handflächen zur Decke und ziehst dich jetzt mal kurz in diese Richtung. Schieb dich mal ganz lang und reck dich und streck dich mal richtig in die Länge. Versuch den Rücken so lang wie möglich zu machen und spür mal, wo es zieht. Schieb die Arme gerne mal in verschiedene Richtungen. Werde lang und werde groß. Schieb die Handfläche nach oben. Reck und streck dich und zieh dich lang. Super. So, sehr gut. Jetzt löst das Ganze wieder auf. Und wunderbar. Schließe deine Beine und wir gehen jetzt eine Stufe tiefer. Du stellst ein Bein nach vorne und kommst mal in den Kniestand. So, dein vorderer Fuß rutscht noch ein Stück mehr nach vorne. Dein hinteres Knie bleibt am Boden. Wenn du mit den Knien Schwierigkeiten hast, dann roll dir die Matte zusammen oder leg dir ein Kissen unter das Knie. Ansonsten schieb dich jetzt ein Stück nach vorne. Lass den Fuß vorne stehen, das Knie bleibt über deinem Sprunggelenk. Und du schiebst dich jetzt mal nach vorne. Richte dich mal nach oben auf. Wunderbar. Deine Arme nimmst du rechts und links zur Seite. Und jetzt schiebst du dich mal höher. Komm mal mit. Schieben, lösen. Lang, zurück. Nochmal. Schieb dich in die Länge. Noch einmal. Hoch. Und ab. So. Schieb nochmal. Gut, wir machen noch 4 Stück davon. 4-mal.
letzten 2 noch. Arme dazu. Dann hältst du an, bringst beide Hände an die Innenseite deines vorderen Fußes. Den hinteren Fuß stellst du mal auf die Fußspitzen und jetzt streckst du mal dein hinteres Bein. Versuch mal dein hinteres Bein so lang wie möglich zu machen und deine Hüfte schiebst du mal etwas Richtung Bodentief. Schieb dich mal raus aus deiner Matte, heb den Kopf leicht an. So, und dann bleibst du darfst nur mal die Hüfte öffnen. Komm mal ein bisschen tiefer. Tief und auf. Ab und auf. Nochmal. Tief und auf. Mehr davon. Komm. Schiebe. Zurück. Schiebe. Nochmal. Immer noch mehr dazu. Schiebe. Die letzten 2. Und dann löse auf. Stopp. Leg das Knie ab. So, du wanderst wieder zurück. Stellst jetzt den anderen Fuß mit einem großen Schritt nach vorne. Auch hier achte wieder auf deine Position. Richte dich auf. Und dann komm in die Bewegung. Arme dazu. Öffnen. Öffnen. Nochmal. Lang. 4 Stück. Noch 4. Mach noch 2 Mal. Und ein letztes Mal. Stopp. Bring die Hände wieder an die Innenseite. Den hinteren Fuß stell auf die Fußspitze und dann strecke dein hinteres Bein. Mach das Bein so lang wie möglich, schieb die Ferse Richtung Boden tief, richte dich etwas auf und dann komm in die Bewegung. Tief und auf. Ab und auf. Nochmal. Tief. Mach die Hüfte auf. 4 Stück dazu. Noch 4 Mal. Und die letzten 2 noch. Ein letztes Mal. Und stopp. Leg das Knie ab. Bring das Bein zurück. So, dann bleibst du im Vierfüßlerstand. Du darfst mal die Hände nach vorne aufstellen. Mach mal richtig die Hände auf. Schieb mal den Popo nach hinten zurück. Zurück. Komme unten wieder hoch. Nochmal. So, wir werden jetzt gleich eine kleine Runde in eine stützende Position gehen. Okay? Jetzt bleib erst nochmal hier so ein bisschen in der Mobilität. Schieb den Popo zurück. Komm mit dem runden Rücken hoch. Nochmal. Schieb zurück. Komm mit dem runden Rücken wieder hoch. Einmal mehr. So, dann lass mal dein Gesäß hinten. Und jetzt schieb mal die Arme nach vorne. Und jetzt wandere mit den Händen immer noch mal ein Stück mehr nach vorne. Zieh dich mal rechts und zieh dich mal links in die Länge. Schieb die Arme weit nach vorne. Und immer wieder im Wechsel wanderst du noch ein Stück mehr nach vorne. Schön dynamisch bleiben, mal rechts, mal links, ziehst du die Arme lang. So, und jetzt hältst du an, die Arme stehen ziemlich weit vorne, dann kommst du einmal nach oben und jetzt darfst du deine Fußspitzen mal aufstellen. Okay, so, komm mal mit mir nach oben, heb mal die Knie an und schieb mal den Popo in die Luft. Und jetzt schiebst du dich mal richtig raus auf den Arm und lässt mal den Kopf hängen. So, von hier aus schiebst du dich mal wieder nach vorne. Du darfst jetzt mal die Knie ablegen, die Füße flach machen und die Hüfte absenken. Okay, das machst du nochmal. Komm zurück, stell die Fußspitzen auf. Schieb den Popo zurück. Strecke deine Beine, schieb das Gesäß in die Luft. Mach dich lang. Komme wieder zurück. Leg die Knie ab und wandere ein Stück nach vorne, lass die Hüfte los. Das machen wir noch 2 Mal mehr. Schiebe dich wieder zurück. Schieb den Popo in die Luft. Lass den Kopf und den Nacken entspannt. Schiebe dich zurück, lege deine Knie ab, mach die Füße flach, lass deine Hüfte los. Ein letztes Mal. Kommst du nochmal zurück. Komm nochmal nach oben. Und du kommst wieder zurück, leg die Knie ab, mach die Füße flach und lass die Hüfte nochmal los. Zieh
mal deine Schulter weg vom Ohr, lass richtig die Hüfte nach unten gehen. Dreh mal deinen Kopf über die rechte Schulter nach hinten. Komm zur Mitte und dreh mal den Kopf über die linke Schulter zurück. Sehr gut, jede Seite noch einmal. Gut, wechsel nochmal die Richtung. Wunderbar. Dann schiebst du dich wieder nach hinten zurück. Bringst den Popo auf die Ferse. Nimmst mal deine Arme mit nach hinten zurück und lässt mal kurz deinen Kopf hängen. Bleib ganz locker, entspann kurz mal den Rücken und den Kopf, Hals und Nacken loslassen. Dann richte dich nach oben auf. Wir gehen in eine zweite Runde stützende Position. Deine Hände stützt du nochmal weit nach vorne auf. So, du kommst nochmal hoch in diese Hundposition. Schieb das Gesäß in die Luft, schieb das Steißbein zur Decke. Lass Kopf und Nacken los. Und jetzt beugst du deine Knie und schiebst im Wechsel die Fersen tief. Bleib dabei und schieb abwechselnd deine Ferse Richtung Boden. So, und dann hältst du in der Mitte wieder an. Und jetzt bringst du mal dein rechtes Bein nach oben in die Luft. Schau mal, wie es für dich geht. Und jetzt stellst du deinen rechten Fuß nach vorne, neben deine rechte Hand. Und jetzt öffnest du den rechten Arm nach oben und kommst mal in die Seite. Schieb dich mal in die Länge. Zieh dich mal lang. Sehr gut. Dann komm wieder ran. Schau nach vorne, schieb den Arm in die Länge. Okay, nochmal. Kreis mal nach oben öffnen, schau auf die rechte Seite. Und komm nochmal nach vorne. Gut. Nimm beide Hände wieder zu Boden und bring dein rechtes Bein nach hinten zurück. Komm in diese Hundposition. Jetzt legst du deine Knie ab, mach hinten die Füße wieder flach und du schiebst den Popo auf die Ferse. Bleib für einen kurzen Moment. Und dann kommst du zurück auf die andere Seite. Fußzehen wieder aufstellen, schieb den Po in die Luft. Bleib hier. Und jetzt kommt das linke Bein nach oben in die Länge. Und der linke Fuß neben deine linke Hand. Gut, so, rechte Hand stützt auf und der linke Arm öffnet nach links. Einmal öffnen. Sehr gut, zieh dich in die Länge. Jetzt nimm den Arm tief und schieb ihn nach vorne. Das machst du nochmal. Komm zurück nach oben. Und wieder nach vorne in die Länge. Super, stütze die Hand auf, bring das Bein zurück. Schiebe dich erneut nach oben. Und jetzt legst du die Knie wieder ab, machst die Füße flach, schieb den Popo auf die Ferse. Bleib hier für einen kurzen Moment. Sehr gut. So, einmal brauche ich dich noch. Komm nochmal mit nach oben. Du nimmst dein rechtes Bein nochmal in die Luft. Und jetzt bringst du das rechte Bein nach vorne, beugst es mal etwas ein und legst das Knie ab. So, dein hinteres Bein ziehst du mal in die Länge, nach hinten weg, schieb dich mal richtig zurück. Und jetzt lässt du mal deine rechte Gesäßhälfte so ein bisschen Richtung Boden schieben. Stütz dich gerne auf, schieb dich raus, mach dich stolz. Das lässt mal deine rechte Gesäßhälfte los. Du schiebst dich ganz stolz raus und jetzt schiebst du den Oberkörper ein Stück nach vorne. Schieb mal den Oberkörper ein Stück nach vorne, bleib aber schön gerade. Entspann mal deine rechte Gesäßhälfte. Sehr gut. Vielleicht kannst du mit den Armen ein Stück nach vorne wandern. Dich so ein Stück weit nach oben rausziehen und den Oberkörper etwas tiefer. Versuch gerade zu bleiben in deinem Rücken. Zieh deine Schulter weg vom Ohr und entspanne deine rechte Gesäßhälfte.
du noch ein Stück mehr nach vorne wandern. Bleib noch einen kurzen Moment, wenn es zum Aushalten geht, ansonsten kommst du zurück. So, wir wandern alle wieder zurück. Stellen die linke Fußspitze auf, holen das rechte Bein dort wieder raus und schieben es wieder in die Luft. Jetzt nimmst du das Bein tief, setzt deine Knie wieder ab, machst einen kurzen Zwischenstopp auf der Ferse. Komme nach oben, Fußspitzen aufstellen, andere Seite, schieb das Gesäß in die Luft. Bring dein linkes Bein nach oben in die Länge und dann rüber auf die andere Seite. Dein rechtes Bein schiebst du weit zurück, stütze deine Hände auf und lass mal deine linke Gesäßhälfte so ein bisschen Richtung Boden schieben. Schieb dich richtig raus, mach die Schulter nach hinten, mach den Brustkorb auf. Lass die linke Gesäßhälfte entspannt. Gut. Dann wanderst du vielleicht ein Stück nach vorne, ziehst dich aber in die Länge, immer die Schulter weg vom Ohr. Wander noch ein Stück nach vorne. Bring den Oberkörper tiefer, lass die linke Gesäßhälfte los. Und auch hier, wenn du das Gefühl hast, es geht nicht mehr, dann bitte wandere wieder zurück. Ansonsten komm gerne noch ein Stück nach vorne. Schau, wie es für dich passt. So, dann wandern wir zurück, stellen die rechte Fußspitze auf, holen das linke Bein wieder raus, schieben es nochmal nach oben in die Länge und dann komme zurück, lege deine Knie ab, Füße ablegen, zurückschieben. Sehr gut. So, dann kommst du in den Vierfüßlerstand. Deine Hände stellst du unter die Schulter, deine Knie stehen unter deiner Hüfte. Gut, deine rechte Hand, der rechte Arm, schieb mal auf die linke Seite, unter dem linken Arm hindurch. Schieb mal richtig auf die Seite. Wenn du magst, leg die rechte Schulter mal am Boden ab. Beuge ein bisschen den linken Ellenbogen. So, jetzt kommst du aus dieser Position wieder heraus. Drehst dich nach rechts, machst den Arm ein bisschen auf. So, es geht nicht ganz so weit, probier es, aber zieh den Arm weit nach links. Richtig ablegen und wieder aufdrehen. Ja, hier nach rechts ist es nur eine kleine Bewegung und wieder nach links, dort kannst du dich weit nach links ziehen. Noch zweimal. Komm nach oben und du kommst wieder zurück. Ein letztes Mal. Komm nach oben und dann kommst du nochmal zurück. So, bleib nochmal einen kurzen Moment. Vielleicht magst du den Kopf ablegen, die rechte Schulter am Boden lassen, den linken Ellenbogen leicht beugen. Sehr gut. So, dann komm wieder hoch. Stütz die rechte Hand auf und deine linke Hand schiebt gleich nach rechts durch. Leg die linke Schulter ab oder schau, wie es für dich passt. Jetzt komm wieder zurück, öffne den linken Arm nach oben. Auch hier kleine Bewegung und wieder eintauchen nach rechts. Schieb dich richtig in die Seite rein. Und dann komm wieder nach oben, öffnen. Gut, machen wir noch zwei davon. Schieb richtig rüber nach rechts. Komm zurück. Ein letztes Mal. Du bleibst auf der rechten Seite. Bring die linke Schulter tief, leg vielleicht den Kopf ab und beuge deinen rechten Ellenbogen. Bleib noch einen kurzen Moment in dieser Position. Und dann kommst du langsam wieder zurück. Stütze deine Hände auf. So, mach den Rücken rund und gerade. Und gerade. Noch einmal, roll dich ein und komm gerade.
2 dazu. Mach dich rund. Und wieder gerade. Ein letztes Mal. Und wieder gerade. Sehr gut. Dann komm einmal nach oben in den Kniestand. So, bleib hier, stelle deine Knie unter die Hüfte. Bleib schön in einer Linie, richte dich nach oben auf. Deine Arme gehen rechts und links tief und dann mach auch die Hände nochmal auf, die Handflächen nach vorne zu mir. Gut, so, jetzt neigst du dich rechts und links, langsam. Rechts, Mitte, links. Nochmal. Eine Runde mehr. Du neigst dich von einer Seite zur anderen. Komm schön in die Seitneigung. Mehr davon. Gut. So, bleib dabei. Das macht nochmal. Schieb zur Seite. Zur Mitte. Andere Seite. Und nochmal. Sehr gut. Dann halte an. Schieb die Handflächen nach oben zur Decke. Die Arme nach vorne zu mir. Zieh mal deine Schulter tief. Gut. So, auch hier gehen wir nochmal in eine kleine dynamische Bewegung. Zieh die Ellbogen zurück. Rechts, links. So, zieh richtig die Ellbogen zurück und bewege den Oberkörper mit. Zieh die Arme lang nach vorne zu mir und schieb die Ellbogen weit nach hinten zurück. Lass mal den Oberkörper sich mitbewegen. Entspanne deine Schulter. Komm, wir davon. Und schiebe. Schiebe. Ja. Nochmal. Sehr gut, so bleibst du 4 Stück mehr. Noch 4 Mal. 3. Letzten 2. Und eine noch. Letztes Mal. Stopp. Löse auf. Gut, so, wir verändern nochmal unsere Position. Dafür kommen wir in eine sitzende Position. Stell deine Füße auf. Deine Hände greifen an die Beinrückseite. Und jetzt wirst du mal ganz rund und lässt dich mal so ein bisschen nach hinten sinken. Werden ganz rund. So, jetzt schiebst du dich nach oben in die Streckung. Komm. Auf. Rund werden. Nochmal. Auf. Und rund werden. Noch einmal. Schieb dich nach oben in die Streckung. Werde wieder rund bleiben in dieser Bewegung. Mehr davon. Komm nach oben und werde wieder rund. Machen wir noch mehr. Nach oben wieder rund. Und immer noch. Auf und wieder rund. Die letzten 2. Auf und wieder rund. Letztes Mal. Auf und wieder rund. Richte dich nach oben auf. Gut, so, dann komm mit in die Rückenlage. Du legst die Arme rechts und links nach außen aus, lässt den Kopf entspannt auf deiner Matte. Schau, dass du bequem liegst, leg auch die Schulterblätter entspannt ab. Die Beine wieder hüftbreit und jetzt fallen deine Knie auf die rechte Seite. Langsam. Bring sie wieder nach oben und dann geht es auf die andere Seite. So, bring sie wieder nach oben. Und du wechselst nochmal die Richtung. Nochmal mehr. Bring die Knie hoch. Schiebe sie nach links. Bleib dabei, das machst du nochmal. Jede Seite nochmal. Gut, dann hältst du in der Mitte an. Du streckst dein rechtes Bein aus. Stellst deinen linken Fuß auf den rechten Oberschenkel, kippst dein linkes Bein mehr nach rechts. Deine rechte Hand geht jetzt an das linke Knie. Dein Blick geht zu deiner linken Hand. So, auch hier kommst du ein bisschen in die Bewegung. Zieh das Knie mehr nach rechts. Langsam. Dann geht es wieder nach oben, langsam. Das machen wir auch mal. Zieh das Knie rüber auf die rechte Seite. Schau mal, dass deine linke Schulter am Boden bleibt. Und komm wieder hoch. Eine Runde mehr machen wir nochmal. Zieh das Knie rüber. Und wieder nach oben. Ein letztes Mal.
wieder nach oben. Sehr gut. So, dann strecke dein linkes Bein aus. Lass beide Füße locker. Spür mal in beide Beine, spür mal in beide Füße, spür mal in beide Gesäße. Dann stellst du deinen rechten Fuß auf deinen linken Oberschenkel, kippst das Knie ein bisschen mehr nach links. Deine linke Hand geht auf das rechte Bein. So, sehr gut. Auch hier machen wir das gleiche Spiel. Du schiebst das Bein langsam nach links. Lass dir Zeit. Und wieder nach oben zurück. Noch einmal. Zieh das Knie rüber. Und wieder nach oben. 2 Meter davon. Zieh das Knie rüber. Und wieder nach oben. Ein letztes Mal. Und dann wieder nach oben zurück. Sehr gut. So, strecke dein rechtes Bein auch nochmal der Länge nach aus. Lasse beide Beine entspannen und spür nochmal rein in deine Beine und in deine Gesäßhälften. Sehr gut. Stell deine Beine auf. So, drücke deinen unteren Rücken fest in deine Matte. Und dann lass nochmal los. So, nochmal. Zieh die Bauchdecke ein, schieb den unteren Rücken fest in die Matte. Beweg das Becken vorwärts, rückwärts. Noch einmal. Schieb den unteren Rücken fest in deine Matte. Bleibe dort. Jetzt heb den Popo an. Und dann rollst du dich nach oben auf. Schön langsam, Stück für Stück jetzt nach oben. Und dann rollst du dich genauso langsam wieder tief. Stück für Stück. Langsam abrollen. Wenn du unten angekommen bist, mach mal so ein kleines Hohlkreuz. Schieb mal richtig den Bauch nach der Decke. Und jetzt zieh den Bauch wieder ein, schieb den Rücken in die Matte, heb den Popo an und du rollst dich wieder auf. Langsam. Dann komm wieder zurück. Leg das Gesäß ab, mach nochmal so ein richtiges Hohlkreuz. Und jetzt schieb den unteren Rücken nochmal in die Matte und du rollst dich nochmal nach oben auf. Hier oben darfst du bleiben, halte an. Zieh die Bauchdecke fest. Und jetzt schiebst du das Becken wieder einmal rechts, einmal links. Hoch und ab. Beginnst du mit dem Becken so zu schaukeln wie so eine Schiffschaukel. Einmal rechts, einmal links nach oben. Große Bewegung, dynamische Bewegung. Bleiben. Dann pendelst du dich in der Mitte wieder ein. Du rollst dich langsam von oben nach unten wieder ab. Lass dir Zeit. Wenn du unten angekommen bist, legst du die Knie wieder nach rechts. Dann bring die Beine zur Mitte und leg sie nochmal nach links. So, knipp die Knie nach links. Und du kommst wieder zur Mitte zurück. Hole dein rechtes Knie ran, nimm die rechte Hand aufs rechte Knie. Hole dein linkes Knie ran und nimm die linke Hand aufs linke Knie. So, und jetzt beginnst du mal nach außen noch so ein paar Kreise zu malen. Öffne mal die Knie nach außen weg. Schöne große Bewegung. Sehr gut. So, mach noch 2 davon. Dann hältst du wieder an. Du machst dich ganz klein, du umarmst deine Knie und jetzt beginnst du auf der Wirbelsäule nochmal so ein bisschen zu schaukeln.
paar Kreise zu ziehen oder vorwärts, rückwärts zu schaukeln. Jawohl, genieße noch so ein bisschen eine Massage für deinen Rücken. Zieh die Knie richtig ran oder mach noch mal ein paar Kreise. Tu einfach das so, wie es für dich gut tut. Jawohl. Gut, dann hältst du wieder an, stellst nacheinander deine Beine auf, kommst über die Seite. Einmal dann. Wunderbar. Bleib vorne sitzen in einem Schneidersitz. Eventuell leg dir ein Kissen um das Gesäß, um bequemer zu sitzen. Richte dich nochmal nach oben auf. Gut, nimm die Arme in die Luft, schieb die Handflächen zur Decke, zieh dich lang. Zieh dich mal richtig raus. Und jetzt neigst du dich nach rechts. Kommst zur Mitte, neigst dich nach links. Nochmal, neige dich nach rechts. Komm zur Mitte, neige dich nach links. Wunderbar, dann löse auf, stütze deine Hände auf. Zieh dich zurück, Schulter zurück. Leg den Kopf auf die rechte Seite. Zieh deine linke Schulter nochmal richtig tief. Bleib einen kurzen Moment so sitzen. Einmal die Seite wechseln, zieh die rechte Schulter ganz tief. Gut, dann komm zur Mitte zurück. Dann leg die Knie aufeinander und wir stehen gemeinsam nach oben auf. Du öffnest nochmal die Beine. Und jetzt holst du tief Luft, schiebst die Arme nochmal in die Luft und darfst nochmal recken und strecken, lang machen. Ausatmen. So, nochmal, komm, zieh dich in die Länge, mach dich lang, mach dich groß. Letztes Mal. Sehr gut, dann löse wieder auf. Sehr gut, locker die Schulter aus, locker die Beine aus. So, und jetzt hoffe ich, dass du dich wohlfühlst, vielleicht wieder ein bisschen durchbewegter fühlst und dann wünsche ich dir jetzt einen wunderbar schönen Abend. Bleib gesund und munter, bleib fit zu Hause, bis zu unserem nächsten gemeinsamen Homeworkout. Viele liebe Grüße und tschüssi.